Bei drei fangen wir an, Max. Eins, zwei, drei. Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Happy Birthday, rote Industriekultur! Happy Birthday to you! Happy Birthday! Alles Gute zum Zwanzigsten! Alles Gute zum Jubiläum! Vielen Dank für alles! 20 Jahre! Congratulations! Hooray! Ganz viele Menschen sind nach Deutschland gekommen, das ist vergleichbar mit der heutigen Zeit, weil sie hier Arbeit gesucht haben und Arbeit gefunden haben und alle waren irgendwie gleich. Unsere Industriekultur, alles Gute zum Geburtstag! Happy Birthday! Alles Gute! Alles Gute! Da war irgendwie nie die Frage, welche Sprache man spricht oder wie man aussieht. Und ja, das finde ich unheimlich gut und würde mir das wieder wünschen. Happy Birthday! Happy Birthday! Happy Birthday! Diese Route ist nicht sehr lang, ein paar hundert Kilometer nur, aber das ist ja wenig für Leute, die fit sind. Und ich würde sagen, diese 20 Jahre, die hier angegeben sind, die sind viel zu kurz berechnet. happy Birthday! Gute Industriekultur! Happy Birthday! Happy Birthday! Wir als alte Ruris sind von Euch begeistert! Macht unbedingt weiter so! Gute Industriekultur wünschen wir noch weitere viele erfolgreiche Jahre, damit die Denkmäler erhalten bleiben. Alles Liebe und Gute zum 20-Jährigen. Es ist einfach cool hier. Genau. Wir finden es toll, dass es so erhalten bleibt und wir wünschen für die Zukunft alles Gute und viele, viele Leute, die dieses noch bewundern können. Vielen, vielen Dank. Happy Birthday!